Rosie. Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Jetzt reißt's mich dann. Was hammer denn da als Nächstes? Abgeschlossen, hilf Chase, der alten Gurke, mit der Schurke-Gurke. Das Holoband, ja, fliehe, blab. Sag einmal, wo is denn die Wo ist bitte der Nukleus? Altes Haus am Teich, da muss er. Campingplatz am Nationalpark, da ist die MSZ Alea oder wie der immer heißen mag. Southwest Harbor. Der Nukleus, da wollen mer auch hin. Beaver Creek Bahnen müssen mer auch noch machen. Bin grad mal überlegen, was mer jetzt machen können. Das is da net weit weg. Ja. Und ab Level 70, hammer gesagt, hammer dann auch auf sehr schwer. Weil sonst wird das zu leicht. Der Nukleus, das is in die Richtung. Hat sich ausgezahlt wegen einem Zementsack. Okay. Du magst Antiquitäten, nicht wahr? Natürlich, was hast du geglaubt, Nick? Cool. Willst Kino gehen? Ich mein, ich weiß ja net, wer das Video von euch sehen wird. In der späten Zukunft. So Mitte des Jahres. Aber wer von euch geht denn eigentlich noch ins Kino? In Zeiten von Netflix und dem ganzen Schmarrn. Ich mein, auch und ehrlich gesagt, ich hab von Netflix absolut. Das Einzige, was mich bei Netflix interessieren tät, war die Witcher-Serie. Aber das war's dann auch schon wieder. Eigentlich. Junger Schlinger, aber wo? Am Baum, ey, da, schau. Flatsch. Hey, da. Einmal auf den Kopf. Gerade als ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Tja, Nick. Du kannst ja gern probieren, dich mit einem Schlinger zu einigen. Hallo. Der Mann, der aus dem Nebel kam. Hupsa. Ich will auf den Kopf. Du brauchst net so exzessiv sei, Mädel. Ja, komm her, Kleiner. Ich hab was für die. Ich will mir den kritischen Treffer noch aufhalten, weißt? Ah, da is er schon. Mal schauen, was wir da noch zum Entdecken haben. Alter. Ja, die Insel is net klar. Kurzen Augenblick, jetzt lass ich euch da mal allein. Schön, oder? Also na, wart einmal. Da bei die Kinder, da müssen wir ein bissel feinfühliger vorgehen. Ach du Scheiße. Na egal, wir werden's schon überleben, irgendwie. Richter, bitte, das kannst du nicht tun. Wir waren loyal. Großfanatiker für euch. Es bestehen Zweifel an eurem Glauben. Ihr müsst euch beweisen. Einer kehrt zu uns zurück, der andere zu Atom. Richter, das ist Wahnsinn. Du kannst nicht von uns erwarten, dass wir... Hast du noch weitere Fragen? Das wäre alles, Schwester. Danke, wow. Großfanatiker. Du, was machst du hier? Hat Far Harbor dich geschickt? Problem, Far Harbor kann verraten. Alles okay. Ich bin nicht aus Far Harbor. Ich bin aus dem Commonwealth. Eine ganz schöne Reise. Dann erklär mal, was du hier tust. Suchst du einen Platz unter Atoms Kindern? Atoms Kinder, die Hinrichtung, lasst mich einfach rein, ich bin dabei. Ich würde gerne mitmachen. Bin dabei. Die Entscheidung über Neuzugänge überlassen wir Atom. Du musst ein Ritual durchlaufen, dich ihm gegenüber als würdig erweisen. Etwas drüber nachdenken, kein Interesse, tun, was Atom verlangt. In Ordnung. Ich tue, was Atom verlangt. Hoffen wir, er befindet dich für geeignet. Nicht weit von hier gibt es eine kleine Quelle. Trink von ihr und folge dem Weg, der sich dir bietet. Wenn du zurückkommst, sprechen wir über deine Aufnahme. Visionen im Nebel. Trink aus der Quelle. Ja, Nick, das wird jetzt Kruzifix, ich wieder. Mir kommt vor, ich hab zu wenig RadAway mit. Hehehe. Wurscht, mehr wie draufgehe kann man net. Aber da. So. Haben wir net Wir haben ja alles angelegt. Ich bin so ein Vollidiot. Na egal. Was tut denn der Nick da hinten? Na gut, der kann untergehen. Wir haben was zu tun. Atomos Quelle. Ah, jetzt wird's lustig. Ah, da. Atomos Reich, Land der Kinder. Kannst du kurz mal die Augen offen halten? Muss ein Diagnoseprogramm ausführen. Puh, danke. Was habe ich verpasst? Außer en Drogentrip nix, Nick. Bei deinem letzten Gefecht. Schau. Was zum? Diese Kannibalen. Luft ist rein, denke ich. Denkst du das nur oder ist es so, mein Sohn? Ui. Jetzt wird's lustig. Er war gerade hier. Eine Sicherung. U-Bahn-Münzen. Oh, okay. Aber mer wahrscheinlich aa net brauchen, den Schas. Okay, eins nach em annern. Die Schädeln, die Totenköpf da, die Skelettschädeln, die schauen so geil aus. MOTHER. Mother. Könnte das das Passwort sein? Wenn ich mir das Terminal anschauen soll, sag einfach Bescheid. Maschinen waren schon immer mein Ding. Was ist schon passiert, Nick? Verdammt noch mal, ja. Na ja, gut. Ich hätt gesagt, wir machen da jetzt e Schnellreise zurück, aber zuerst will ich da uffischauen, was ist da? Oh, 15 Kronkorken. Das hat sich ausgezahlt. 3 Meter weiter für 15 Kronkorken. Das ist immer schön. Oh, und einem Safe. Na, was wird drinnen sein? Cool. Würde man einen Dirigenten mit dem Orchester zu sehen. Gell? Da schaust du, wa? Nick, du alter Joghurtbecher. Gut. Zurück zum Nukleus. Aber kein Rad-X aa net mit. Boah. Das können wir mitnehmen, da ist noch was. Da ist nix. Was ist da drinnen? Lauter Schas, ne? Na gut. Zurück zum Nukleus. Da werden wir eine Schnellreise machen, so würd ich sagen. Kehre zum Großfanatiker zurück. Kurzen Augenblick. Sehr schwer. Ich würd jetzt trotzdem zwei, drei Speicherpunkte setzen, weil es kann nämlich sein, dass wir im Laufe des Spiels dann auf Überleben hochgängen, weil das wird mir ein bissel zu leicht. Da bist du wieder. Mehr als ich erwartet habe. Hat Atum dir etwas offenbart? Ich habe von einer Quelle getrunken und eine Frau hat mich zu dieser Ikone geführt. Bedeutet das was? Eine Frau? Sie hat dich zur Ikone geführt? Was für eine Frau? Was hast du gesehen? Oh, es war mystisch. Die Frau, sie war wie ein lebender Schatten, in Nebel gehüllt. Bei Atum. Du hast sie wirklich gesehen. Die Mutter des Nebels. Die Mutter ist eine Botin Atums. Sie leitet jene, die für seine Pläne und die Zukunft seiner Familie wichtig sind. Sie hat die ersten von uns hierher geführt. Und wenn sie sich dir gezeigt hat, dann würde ich sagen, dass der Weg für dich klar ist. Wenn du für den nächsten Schritt bereit bist, glaube ich, dass dir ein Platz unter Atums Kindern sicher ist. Ich bin bereit, seinem Weg zu folgen. Dann soll es so sein. Ich weiß nicht, ob das so eine gute Idee ist. Wir kennen diese Leute kaum. Geh rein und zeig die Ikone dem Hohen Beichtvater, wenn er mit der Predigt fertig ist. Sie wird ihn interessieren. Komm vorbei, wenn du mit ihm gesprochen hast. Ich habe eine Aufgabe für dich. Hier, etwas angemessenere Kleidung. Aber wisse, wir alle sind ergebene Diener Atums. Bote oder nicht, Handlungen gegen die Familie werden nicht toleriert. Willkommen, Schwester. Okay.